Und jetzt sollten wir die Schweizer Nationalhymne singen. Die können wir aber nicht. Wenn der Alpen finzig röd hat, bötet freie Schweizer bötet. Das heisst betet. Erlernen Sie mit Leo Wundergut die Schweizer Nationalhymne mit viel Leichtigkeit und Schmiss. Zu sehen ab dem 1. August im Schweizerischen Institut für Nationalen Gesang.